Hallo und herzlich willkommen zum Workout-Test des neuen Polar M430. Das Polar M430 ist eine Multisportuhr mit einer Vielzahl an verschiedenen Sportprofilen zum Tracken der entsprechenden Leistungsmetriken. In diesem Video konzentriere ich mich auf die Paradedisziplin von Polar, das Laufen. Ich wünsche viel Spaß! Im Vergleich zum Vorgänger, dem unter Läufern sehr beliebten M400, hat das M430 ein paar neue Tricks gelernt, die spezifisch den Alltag eines Läufers erleichtern werden. Zum einen ist ein optischer Herzfrequenzsensor dazugekommen, sodass die Pulsmessung auch am Handgelenk stattfinden kann. Der Vorgänger bot ausschließlich eine Messung mittels Brustgurt an. Außerdem hat das M430 jetzt zusätzlich einen Beschleunigungssensor integriert, sodass das Tempo und die Distanz auch indoor beim Laufen, auf dem Laufband oder in der Halle getrackt werden kann. Zur groben Einteilung habe ich das M430 einmal auf seine Outdoor-Performance mit GPS getestet und zum anderen die Indoor-Performance auf dem Laufband. Somit kommen wir auch zum ersten Test. Hierzu habe ich einen 5-Kilometer-Lauf durchgeführt, wobei einige Abschnitte unter Bäume hindurchführten, was wichtig ist für die GPS-Performance. Das Testsetting sah so aus, dass ich das M430 mit seinem optischen Pulsmesser und dem internen GPS-Chip gegen mein Handy mit gekoppeltem Polar H7 Brustgurt habe antreten lassen. Als Tracking-App auf dem Handy habe ich Polar Beat benutzt. Zuallererst widmen wir uns der größten Neuerung beim M430, dem optischen Pulsmesser. Der Vorgänger, das M400, bot nur eine Pulsmessung per Brustgurt an. Das M430 bietet nun beides. Brustgurte arbeiten mittlerweile EKG-genau. Deshalb ist es besonders spannend zu schauen, wie genau die Werte der optischen Pulsmessung im Vergleich sind. Hierzu habe ich einmal beide Kurven überlagert, so dass man direkt sehen kann, ob es Abweichungen gibt. Die grüne Kurve ist die optische Pulsmessung des M430, die rote Kurve ist die EKG-genaue Messung des Polar H7 Brustgurts. Wie man sieht, gibt es nur geringe Abweichungen im Kurvenverlauf. Insbesondere ist hervorzuheben, dass keine zeitliche Verzögerung beim optischen Pulsmesser des M430 ersichtlich ist. Dieses ist nämlich die Schwachstelle bei den meisten optischen Herzfrequenzsensoren. Hier sieht man die Polar-Flow-Ansicht des M430 auf der linken Seite und die des H7 Brustgurts auf der rechten Seite. Im direkten Vergleich weichen die Durchschnitts-, Maximal- und Minimalwerte des Pulses nur verschwindend gering voneinander ab. Kommen wir nun zur GPS-Performance des M430 im Vergleich zum GPS-Empfänger auf dem Handy. In der Kartenansicht gibt es keinerlei Abweichung. Im Detail betrachten wir mal die Tempokurven, also die Angabe, wie viele Minuten ich für 1 Kilometer gebraucht hätte pro Teilabschnitt. Auch hier habe ich beide Kurven übereinander gelagert und entsprechend skaliert, damit man sie beide vergleichen kann. Die blaue Kurve entspricht den Tempoangaben der M430 und die schwarze Kurve spiegelt die Angaben meines Handys wider. Ursprünglich wollte ich die Angaben meines Handys als Referenzwerte nutzen, bis ich jedoch gesehen habe, dass die Handyangaben viel sprunghafter und vor allem die Spitzen nach oben und nach unten sehr krass ausfallen. Insbesondere im Hinblick darauf, dass ich keine bewussten Tempoänderungen durchgeführt habe und dass das Gelände eben und flach war, scheinen die Handyangaben nicht so akkurat zu sein wie die des M430. Gehen wir mal auf die Distanz, das Durchschnittstempo sowie auf das Maximaltempo näher ein. Die Distanz variiert um 30 Meter, das Durchschnittstempo weicht um 2 Sekunden ab und die Maximaltempi unterscheiden sich schon merklich mit knapp 30 Sekunden. Auch hier denke ich, dass die Angaben des M430 akkurater sind, denn ich kann mir kaum vorstellen, dass ich bei versucht konstantem Pace ein Maximaltempo von 4,15 erreicht habe. Hier sieht man schön die zusätzlichen Metriken, die das M430 darstellt. Kadenz, der polareigene Running Index und die Berechnung des Training Loads und die somit benötigte Regenerationszeit. Den unterschiedlichen Kalorienverbrauch führe ich auf den Fitnesstest des M430 zurück. Denn in diesem wird unter anderem auch der Ruhepuls gemessen, sodass die Verteilung der Herzfrequenzzonen genauer differenziert wird und somit einhergehend der Kalorienverbrauch auch besser abgeschätzt werden kann. Nebenbei bemerkt, das M430 ist die einzige Polaruhr, die für den Fitnesstest, also die Abschätzung des VO2 Max, keinen Brustgurt benötigt. Alle anderen Polaruhren brauchen für den Fitnesstest zwingend einen Polar-Brustgurt. Kommen wir mal zur Indoor-Performance des M430 und ganz spezifisch zur Genauigkeit des Beschleunigungssensors, welches die zweite Neuerung im M430 ist. Mit dem Vorgänger, dem M400, konnte man die Distanz und das Tempo in geschlossenen Räumen leider nicht ermitteln.
In diesem Testsetting habe ich das M430 erneut autark genutzt. Als Referenz habe ich das Laufband mit konstanter Geschwindigkeit von 10,5 km/h genommen, was einer Pace von 5 Minuten und 43 Sekunden pro Kilometer entspricht. Auf dem Laufband bin ich für 20 Minuten unter diesem Tempo gelaufen, mit anschließender Cooldown-Phase. 20 Minuten auf dem Laufband mit einer Geschwindigkeit von 10,5 km/h entsprechen einer rechnerischen Distanz von 3,5 Kilometern. Die Auswertung der Daten des M430 zeigen Folgendes: Die errechnete Distanz des Beschleunigungssensors weicht um 50 Meter ab. Das Durchschnittstempo unterscheidet sich ebenfalls leicht um 5 Sekunden. Jedoch weicht das Maximaltempo stark ab. Da ich das Tempo konstant auf 5 Minuten 43 gesetzt habe, unterscheidet sich die Angabe des M430 um mehr als eine Minute. Nichtsdestotrotz finde ich die Angaben unter den gegebenen Umständen mehr als ausreichend akkurat. Denn die Alternative würde bedeuten, wie beim M400 keine Angaben zur Distanz und Pace zu erhalten. Zusammengefasst bedeutet das, dass das M430 beim Laufen ohne Brustgurt nahezu EKG-genaue Pulsangaben liefert. Außerdem ist die GPS-Performance viel besser und genauer als bei manch anderen Geräten. Zu guter Letzt bietet der Beschleunigungssensor ausreichend akkurate Distanz- und Tempoangaben, was die Nutzbarkeit insbesondere indoor deutlich verbessert. Mein vorläufiges Fazit gibt dem M430 somit eine klare Kaufempfehlung für alle ambitionierten Läufer. Insbesondere für diejenigen, denen ein Brustgurt zu umständlich und unangenehm ist. Für diejenigen, die kein Problem mit einem Brustgurt haben, können mit dem Vorgänger, dem M400, zurzeit ein regelrechtes Schnäppchen machen. Unten habe ich aktuell den günstigsten Preis des M400 verlinkt. Es lohnt sich reinzuschauen. Im vollständigen Review gehe ich dann auf das Krafttraining und das Schwimmen mit der M430 ein. Abonniert den Kanal, damit ihr benachrichtigt werdet, wenn ich das Video hochlade. Vielen Dank fürs Zuschauen und gebt dem Video einen Daumen hoch, wenn es euch gefallen hat. Tschüss und bis zum nächsten Mal.